gerade weh gemacht. Musst du immer so blöd umeinander liegen? Du nervst. Immer mit deinem Bägli ist umeinander. Gang weg! Wo musst du immer die Größte sein? Und die Leute ist gerade auch noch. Ich kann nachts gar nicht richtig schlafen, wenn du immer mit deinen Glocken läutest. Was macht denn ihr da? Du dummes Federvieh! Euch Schwäne braucht es gar nicht. Ich habe nichts, um euch zu essen zu geben. Nicht gar nicht so blöd schauen, nein. Tschüss, tschüss, geht weg! Au! Kannst nicht aufpassen? Ah, guten Morgen, Luise. Es nervt, wenn du immer so fröhlich bist. Warum? Es ist ein wunderschöner Tag. Dem sagst du wunderschönen Tag. Es ist ein grusiger Tag. Es windet. Willst du ein bisschen mitspielen, Luise? Den habe ich von meinem Gotti bekommen. Oh, der ist aber schön. Kann der richtig fliegen? Darf ich auch einmal? Luise! Oh. Jetzt ist er kaputt. Den habe ich nicht wollen. Du dumme Drache! Hör auf, Luise, hör auf! Er war so schön. Und ich hatte so Freude mit ihm gehabt. Ich vergib dir. Ich will nicht, dass wir jetzt Streit haben und dass unsere Freundschaft wegen so einem Drachen kaputt geht. Und komm, vergessen wir es einfach, weil auch Gott vergibt uns unsere Sünde und wirft sie weit weg ins tiefste Meer, dass sie für immer weg sind. Das kann ich nicht annehmen. Warum bin ich immer nur so eine dumme Nuss? Dann musst du dir nur noch selber vergeben. Meinst du? Ich glaube, da gibt es noch ganz viele Sachen in meinem Leben, wo ich mich noch schuldig und schlecht darüber fühle. Dann vergib dir doch selber. Sonst bist du die, die am Schluss am meisten darunter leidet. Tschüss, Luise. Tschüss. Ja, hallo Schwäne. Oh, sind ihr schön. Schade, habe ich kein Brot mitgebracht. Ich würde euch so gerne ein bisschen zu essen geben. Oh, die schöne Kille. Schade, läutet die Glocke nicht. Ich höre die so gern. Dann kann ich zur Nacht so schön träumen. Hallo! Die Geschichte von meiner Großmami hat mir schon oft im Leben geholfen. Vielleicht geht es ja selber auch besser, wenn du deiner Freundin vergisst und nicht mehr hässig auf sie bist. Yes, guten Morgen auch von
unserer Seite, es freut uns, dass wir heute am 2. Januar dürfen mit euch den Gottesdienst feiern. Willkommen alle Kinder, willkommen liebe Eltern und alle Familien, die da sind. Schön, sind ihr ein Teil von diesem Gottesdienst. Hey, wir haben gerade vorher ein mega kreatives Theater gesehen und das auch von einer Familie, das war die Familie Rotenberger. Ich glaube, wir können ihnen wirklich nochmal einen fetten Applaus geben. Machen wir. Yes. Danke, habt ihr euch so reingelegt und haben uns jetzt gerade so den Steilstart in das Thema von heute gegeben. Neben mir steht Tabea Bolli. Sie ist Kids Pastor im Kidsland. Ich bin der Timon Zurbuchen, ebenfalls Kids Pastor in der Kids Church. Also einfach denen, aber ein Stück unten dran. Genau, wir freuen uns, dass wir heute die Predigt halten hier bei euch. Und Tabea, nimm du uns doch gerade mit. Gerne. Ich habe nämlich etwas herausgefunden in den letzten Tagen, das ich grausam spannend finde. Da habe ich gedacht, das muss ich euch erzählen. Und zwar 2 Forscher. Wisst ihr, was Forscher sind? So gescheite Leute, die so Sachen immer am Umstudieren sind und am Herausfinden sind. Bei mir, in meinem Fall, sind es 2 Psychologen, eine Frau und ein Mann. Und die haben herausgefunden in einer Studie, was Kinder stark macht. Jetzt nimmt es mich Wunder, Kinder, was habt ihr für eine Idee, was Kinder stark macht? Vielleicht sind ihr genauso schlau wie unsere 2 Forscher. Ruft mal einen Vorschlag. Glasse oder Sirup? Glasse hat, glaube ich, Papi gesagt. Ist auch noch das Kind im Mann. Ich würde, glaube ich, noch Pizza reinrufen. Pizza, was macht stark? Habt ihr eine Idee? Krokodil. Gemüse habe ich auch noch gehört. Gemüse. Ich habe immer gelernt, Spinat macht stark, aber ich weiß gar nicht, ob das stimmt. Aber ich sage euch etwas, es geht nicht um Muskelstärke, sondern um die innere Stärke. Das ist auch eine Stärke, aber eine andere. Die trainiert man nicht mit Liegestützen und Fitnesscenter, sondern die muss man anders trainieren. Und jetzt sage ich euch wie. Ich bin gespannt, ob ihr je auf diese Idee kommen werdet. Die 2 Forscher haben in dieser Studie herausgefunden, dass Familiengeschichten Kinder stark machen. Hä? Das passt ja gar nicht zusammen, habe ich zuerst gedacht. Also, sie haben herausgefunden, je mehr die Kinder gewusst haben über das Leben von ihren Eltern und Grosseltern, zum Beispiel, wo die geboren sind, wie viele Geschwister die hatten, was ihr Lieblingsessen ist, egal was. Je mehr Sachen die Kinder gewusst haben, desto stärker sind sie gewesen. Sie können besser umgehen in schwierigen Situationen. Sie haben mehr Selbstvertrauen gehabt und sie haben Herausforderungen besser meistern als die Kinder, die wenig gewusst haben über ihre Familie. Ist das nicht irgendwie interessant? Sehr interessant, faszinierend. Gell? Und die Forscher haben nochmal etwas herausgefunden, was ich auch sehr spannend finde. Weil wir denken jetzt vielleicht, ja, da muss man die besten Geschichten erzählen als Mami, oder? Die, wo man so richtig gut rauskommt. Aber es kommt nicht mal darauf an, ob das fröhliche Geschichten sind von deinem Leben oder traurige, spannende oder langweilige oder gefährliche oder irgendwelche andere Geschichten. Das kommt nicht darauf an. Wichtig ist, dass ihr Geschichten erzählt, liebe Eltern und Grosseltern, und dass die Kinder zuhören. Also Kinder, wenn ihr stark werden wollt, ihr einfach die Ohren spitzen, wenn ihr nächstes Mal hört, dass Grossi etwas aus ihrer Kindheit erzählt. Ihr müsst einfach gut zuhören und alles euch merken. Cool, oder? Also, jetzt wisst ihr, wie man innerlich stark wird und dass man die eben nicht mit Liegestützen macht, die Stärke, sondern mit was? Genau, mit Geschichten hören von den Eltern und den Grosseltern. Und das stärkt das Herz vom Kind und den Geist vom Kind, wenn sie Geschichten hören. Und was ich natürlich noch besonders cool finde, wir, die an Gott glauben, können ja auch diese Geschichten noch einfließen lassen. Und wie viel stärker werden die Kinder, wenn sie wissen, sie gehören zu einer Familie, die zusammenhält, egal was passiert, und sie gehören zu der Familie von Gott, wo Gottes Kind kannst sein. Weil unsere Herkunft macht uns stark. Wenn wir wissen, wir kommen aus dieser Familie, dann wissen wir vielleicht auch, wer wir mal werden könnten, wenn wir eine Vorstellung haben von dem. Und wenn wir wissen, wir sind Kind von Gott, wir kommen von Gott und wir gehören zu seiner Familie, macht uns das noch viel stärker. Und das begeistert mich mega fest, dass das auch in der Bibel so eigentlich drin steht. Und der Timon erzählt uns jetzt gerade noch, Gott ist nämlich der grösste Geschichtenerzähler, nicht nur Grosseltern.
Gott hat ein ganzes Buch uns gegeben mit Geschichten und er schreibt Geschichten mit uns, haben wir sogar im Lied gesungen, im einen. Gott tut Geschichten mit uns Menschen schreiben und Timon, erzähl uns doch noch ein bisschen mehr von diesen Geschichten, die Gott mit uns schreibt oder die er uns erzählt. Yes, mega spannend, was die Forscher herausgefunden haben, was du uns da gerade geteilt hast, Tabea. Und du hast gerade gesagt, Gott schreibt Geschichte mit uns. Und in der Bibel haben wir ja die zwei Testamente, das Alte Testament und das Neue Testament. Und im Alten Testament sehen wir die ganze Geschichte mit dem Volk Israel. Und das ist eigentlich genau das Beispiel, wie Gott Geschichte mit uns Menschen schreibt, oder eben dort spezifisch mit dem Volk Israel. Und er probiert dort, Gott probiert uns zu zeigen, was seine Idee ist, wie wir mit ihm leben können, was er sich wünscht, oder wie wir mit ihm vorwärts gehen können. Und was mir besonders aufgefallen ist, er fordert das Volk Israel mega viel raus, um sich zu erinnern und nicht zu vergessen. Er gibt ihnen zum Beispiel so Feste, damit sie sich an gewisse Sachen erinnern können. Die einen von euch haben vielleicht schon mal vom Laubhüttenfest gehört. Wer hat schon mal etwas davon gehört? Die einen wissen vielleicht ganz genau, was es ist, die anderen haben einfach schon mal den Begriff gehört. Dort erinnert sich das Volk Israel nämlich daran, wie Gott sie aus Ägypten rausgeführt hat in die Wüste und wie er sie durch die Wüste begleitet hat. Und so haben sie es ein bisschen einfacher, um sich an die Sachen zu erinnern. Aber Gott wünscht sich nicht nur, dass wir uns einfach erinnern, sondern er wünscht sich eben auch, dass wir nicht vergessen. Und jetzt habe ich einen Vers mitgebracht, den wir da vorne jetzt gerade auf dem Screen sehen. Und ich lese ihn euch vor. Dort steht nämlich, passet auf, dass ihr das, was ihr gesehen habt, nicht vergesst. Erinnert euch das Leben lang daran und erzählt es euren Kindern und Enkeln weiter. Gott sagt, erinnert euch daran, vergesst nicht. Er sagt sogar, passet auf, dass ihr es nicht vergesst. Was sollen wir denn nicht vergessen? Was ist das, was Gott sich wünscht, dass wir uns daran erinnern? Es geht darum, dass Gott sich wünscht, dass wir nie vergessen, was er für uns da hat. Was er für das Volk Israel da hat. Eben, dass er sie aus Ägypten rausgeführt hat. Oder die Geschichte mit dem Manna, wo das Manna vom Himmel geht, dass sie versorgt werden mit Essen, mit diesen Wachteli. Dass sie das nie vergessen. Weil das ist das, was uns ein Leben lang tragen kann, uns die innere Stärke, die du, Tabea, vorher gesagt hast, in uns vorbringt. Auch in denen, es gibt doch manchmal die Zeiten, da steht man am Morgen auf und wir würden am liebsten wieder ins Bett zurück. Weil es einfach vielleicht schon ein mühsamer Tag ist, vielleicht schon mühsam gestartet oder der vorherige Tag war schon mega schwierig gewesen. Aber genau in diesen Zeiten können uns die Erinnerungen mega stärken. Und mir ist etwas aufgefallen in der Vorbereitung. Das Wort erinnern. Jetzt schauen wir da das Wort an. Dort ist das anderes Wörtchen drin, das Wort innern. Gott wünscht sich nämlich nicht einfach, dass wir uns so ein bisschen daran erinnern und so ein bisschen daran nachdenken, es war doch eine gute Zeit gewesen und so ein bisschen gute Erinnerungen schweben. Sondern er wünscht sich, dass wir die Ereignisse, was wir gesehen und gehört haben, können verinnerlichen in unserem Herz, in unserem Kopf, damit es Leben lang bleibt. Und was ich auch cool finde an diesem Vers, Gott lässt es nicht einfach dabei und sagt, erinnert euch daran, sondern er gibt uns gerade einen mega coolen Tipp, wie dass wir das machen können. Er sagt nämlich, erzählt es euren Kindern und Enkeln weiter. Gott wünscht sich, dass das, was wir gesehen und erlebt haben, dass wir das weiter erzählen. Dass wir die Familiengeschichten hören. Einerseits die Geschichten, die ihr in eurer Familie erlebt, aber auch die Geschichte, die wir bei uns in der Gemeinde als die grosse Familie erleben. Dass wir auch die nicht vergessen. Das gilt für das Volk Israel, für euch als Familie, für uns als Familie, als die grosse Familie von Gott, wo wir ein Teil davon sind. Hey, es darf uns nicht passieren, dass wir die Geschichte vergessen, die Gott mit uns geschrieben hat. Und die beiden Forscher, die ja erst jetzt, letztens, also vor ein paar Jahren, herausgefunden haben, dass es gut ist, Familiengeschichten zu erzählen, in der Bibel hat Gott uns das schon viel früher gesagt. Und mir ist aufgefallen, wenn er sagt, erzählt es weiter, was ihr mit mir erlebt habt, wenn man nämlich erzählt,
dann vergisst man selber weniger schnell. Also auch die Eltern, die erzählen, es ist gut, wenn wir erzählen. Weil ich habe dieses Jahr überlegt, was habe ich letztes Jahr mit Gott erlebt und es ist mir schon fast wieder nichts in den Sinn gekommen. Und dann habe ich ein bisschen studieren und dann sind mir die Sachen in den Sinn gekommen. Und wenn ich die Erlebnisse mehr erzähle meinen Freunden, kann ich sie auch besser abspeichern. Und ich glaube, Gott ist da ein sehr schlauer Forscher, wenn man das so sagen kann. Ja. Oder er ist eben der alle Lösungen schon hat für all diese Sachen. Darum ist es so wichtig, dass wir unsere Familiengeschichte kennen. Ich glaube, das habt ihr jetzt ein bisschen rausgehört, dass uns das mega wichtig ist und dass das auch gut ist. Jetzt, liebe Grosseltern, ich habe gesehen, ein paar von euch hocken da. Das freut mich sehr. Für euch sinnbildlich haben wir 2 Playmobil-Männchen mitgenommen, so einen sympathischen Grossvater mit Bart und eine extrem schnuselige Grossmutter mit roten Bäckchen. Die 2 stehen für euch heute. Ihr habt vielleicht nämlich schon gesehen, da hinten hat es ein Playmobil-Haus. Wer hat das schon gesehen? Sicher alle Kinder, oder? Die haben gute Augen, die sehen das. Das ist voll coole Möbel, aber es hat noch keine Figuren drin. Timon, würdest du mal unsere 2 lieben Grosseltern gemütlich auf das Sofa setzen dort, im Wohnzimmer? Ich glaube, das ist der richtige Platz, wo sie hückeln können. Liebe Grosseltern, diese Figuren stehen für euch. Ihr habt nämlich einen Auftrag heute, nach dieser Predigt, und zwar euren Enkel und euren Kind zu erzählen. Erzählt von eurem Leben, erzählt eure Geschichten, die banalen Geschichten von eurer Kindheit, aber auch die Sachen, die ihr mit Gott erlebt habt. Erzählt das, auch wenn die Kinder sagen, Grossi, die Geschichte hast du letztes Jahr schon erzählt an Weihnachten. Das war bei uns einmal so. Von dieser Tante so und so, die kennen wir schon, die Geschichte. Aber es ist egal, erzählt es und wiederholt die Geschichten, die euch wichtig sind. Weil ihr schafft eine Verbindung zu euren Kindern und ihr stärkt sie mit dem. Und das ist einfach mega wichtig. Ganz konkret, wie könntet ihr das machen? Vielleicht findet ihr es ein bisschen schwierig, über euch selber zu reden, ihr wollt nicht so im Zentrum stehen. Habe ich euch gerade einen konkreten Tipp. Vielleicht geht ihr mal mit eurem Enkel auf den Spielplatz und dann könnt ihr an der Schaukel angehen und redet mit dem Enkel und dann fragt doch einmal, weißt du eigentlich, wo ich in der Schule bin? In welchem Schulhaus? Bin ich ins Gleiche wie du? Und dann sagt sich das Enkelkind, keine Ahnung, wo du in der Schule bist. Ja, weisst, ich bin dort und dort in der Schule. Und weisst, mein Schulweg, weisst, wie hat der ausgesehen? So und so. Und mit dem Kind bin ich einmal gelaufen. Und weisst du, was mein Lieblingsfach war? Oder weisst du, wie mein Theke ausgesehen hat? Weisst du, dein Theke hat doch einen Batman drauf. Das hat es bei uns noch nicht gegeben. Und dann erzählt ihr ein paar Details aus eurer Kindheit. Ganz praktisch. Das ist genau das, was die Studie sagt. Genau, so kommen wir ins Gespräch. Meine Großmutter zum Beispiel, ich möchte euch das auch noch erzählen, weil es ist so interessant, wie Enkelkind manchmal die Sachen abspeichern. Ich bin jetzt auch schon 34 und ich weiss immer noch, meine Großmutter ist schon gestorben und ich weiss immer noch, was sie mir für eine Geschichte erzählt hat. Und für sie war es vielleicht 3 Minuten erzählen gewesen und es war ihr wahrscheinlich gar nicht bewusst gewesen, dass ich das abgespeichert habe. Applaus für meine Großmutter, genau. Sie hat mir erzählt, als sie ein junges Mädchen war, noch unverheiratet, hat sie eine Arbeitsstelle gesucht. Dann ist sie mit dem Zug dort hingefahren, hat sich das angeschaut und hat es mega cool gefunden dort. Es hat alles passt, Traumstelle, super. Sie hat gedacht, jawohl, das wäre perfekt für mich, da bewerbe ich mich. Ist sie mit dem Zug heimgefahren und dann im Zug hat sie mir erzählt, weisst du, Tabea, dann habe ich so eine Stimme gehört, ganz eine leisliche Stimme. Die hat gesagt, du gehst nicht dort hin. Was? Wieso nicht? Das ist perfekt. Geh nicht dort hin. Und dann hat sie gemerkt, ich glaube, die Stimme ist Gott. Weil ich will ja unbedingt dort hin. Und dann hat sie gesagt, ich habe auf die Stimme gehört und ich bin nicht dort mich bewerben und bin nicht dort arbeiten. Und dann hat sie gesagt, Tabea, weisst du, was habe ich herausgefunden später? Der Chef von dieser Firma war wirklich ganz gemein zu den Frauen dort, die dort gearbeitet haben. Hat die ganz schlecht behandelt. Und Gott hat das gewusst und er hat mich beschützt, dass ich nicht dort geschafft habe bei diesem Schiff. Für mich ist die Geschichte so wertvoll, weil ich weiss, erstens, Gott hat zu meiner Großmutter geredet, als sie ein junges Mädchen war. Sie hat auf ihn gehört, sie war eine gehorsame Frau, die Gott geliebt hat und hat lieber das machen, was Gott sagt, wie ihre eigenen Träume. Und es ist so gut rausgekommen. Und ich lerne von dieser Geschichte, dass wenn Gott zu meiner Großmutter redet, kann er auch zu mir reden. Wenn er sie beschützt hat und geführt hat im Leben, dann tut das auch bei mir machen. Und darum ist das so genial. Ja, okay. Gut, genug von den Grosseltern geredet. Vielleicht hocken eure Grosseltern ja gar nicht da. Dann haben wir jetzt das vergeben gesagt. Nein, natürlich nicht. Ihr Kind, ihr könnt ja auch einfach eure Grosseltern fragen, wenn ihr
jetzt wissen, dass ihr Fragen stellen solltet, oder? Oder wenn sie nicht selber Geschichten erzählen, dann könnt ihr ja Fragen stellen. Darum haben wir für euch Kinder auch ein Playmobil-Männchen. 2 herzige Babys. Ich hoffe, die können schon reden, sonst wird es schwierig. Du die mal zu den Grosseltern, dass die können mal die ein bisschen ausfragen. Die Kinder können nämlich auch Fragen stellen. Ihr habt immer gute Ideen, oder? Zum Beispiel, was ist dein Lieblingstier? Kann man fragen. Oder was ist dein Lieblingsessen? Was ist dein Hobby? Und falls ihr keine guten Fragen wisst, haben wir noch einen anderen Tipp für euch. Wer von euch hat ein Freundschaftsalbum? Gibt es das noch? Wo ich Schüler war, haben wir das noch gehabt. Das habe ich mega cool gefunden. Da hat man allen Kollegen in der Schule das gegeben und da hat man ausfüllen, was ist deine Lieblingsfarbe und so weiter, etwas reinzeichnen. Die Coolen können zeichnen, noch zeichnen. Nehmt das vor und gebt es euren Grosseltern, dass sie es mal ausfüllen. Vielleicht sagst du, okay, ich habe kein so ein cooles Freundschaftsalbum. Das macht auch nichts, für das haben wir auch vorgesorgt. Timon und ich haben eins gebastelt für euch. Yes, da haben wir etwas für euch. Und das dürft ihr nämlich nachher mitnehmen. Und zwar werdet ihr das nachher am Ausgang werdet ihr das in die Hand gedrückt bekommen. Nehmt 2 mit, 1 pro Familie. Und da kann die Mama, der Papa, die Oma reinschreiben. Es hat natürlich selbstverständlich Platz für ein Foto. Die uns doch direkt einkleben und nicht schreiben, kommt später. Ja, genau. Genau, das gleiche auch in den Locations, auch für euch. Sind die ready, wenn ihr nachher rauslauft? Yes, und jetzt, liebe Kinder, noch das letzte Mal die Ohren spitzen. Weil, jetzt geht es aber genau darum, dass ihr auch mal nicht die Ohren spitzen für ein anderes Mal, sondern dass auch ihr euren Eltern und Grosseltern erzählt. Wieso? Weil ihr macht so viel, so gute Erlebnisse. Mit Gott gerade im Besonderen. Ihr seid mit Jesus so eng unterwegs wie auch wir Erwachsenen. Und ihr kennt ihn gut. Und ich erinnere mich gerade an eine Geschichte in Griechenland. Und zwar dürfen wir jeden Herbst als GVC zusammen mit Kultur einem Reisebüro auf Griechenland gehen und dürfen dort ein grosses Programm schmeißen und unter anderem ein Kinderprogramm am Abend. Und immer zum Start von diesem Programm machen wir eine Zeugnisrunde. Das heisst, die Kinder dürfen vorkommen und dürfen erzählen, was sie mit Gott erlebt haben. Ich sage euch, das ist krass. Wow, wir Leiter haben richtig gestaunt, was ihr immer zu erzählen habt. Und so oft müssen wir einfach irgendwann unterbrechen, weil immer mehr Kinder kommen und erzählen, was sie mit Gott erlebt haben. Liebe Kinder, das ist so ermutigend für uns Erwachsene. Wir müssen das hören, was ihr zu erzählen habt. Unbedingt. Liebe Erwachsene, jetzt an euch. Ich weiss nicht, ob wir je ganz begreifen, wenn Jesus sagt, ihnen, also dem Kind, gehört das Reich von Gott. Aber was wir wissen, Gott gibt ihnen einen ganz besonderen Stellenwert. Sind wir uns dem bewusst, hören wir aufmerksam zu, weil wir können so viel lernen von den Kindern, wo Jesus speziell zu sich ruft. Hören wir aufmerksam zu, denn in ihnen, bei euch und in uns lebt das Reich von Gott. Amen. Ich will noch beten zum Abschluss, bevor wir nachher nochmal in Worship einsteigen. Vater im Himmel, zuerst möchte ich dir einfach Danke sagen. Danke für das neue Jahr, das wir starten dürfen, für hoffentlich die Ferien, die wir haben dürfen haben, für die 4 Tage. Ich danke dir, dass wir heute in diesem Gottesdienst sind und ich bitte dich, dass du uns die Zeiten schenkst in den Familien, dass wir einander erzählen können, dass wir dein Wort hören, durch unsere Grosseltern, durch unsere Eltern, durch unsere Kinder. Und wir bitten dich, dass du diese Zeiten segnest, dass wir stark werden dürfen, wachsen, weil es ist auch deine Idee. Es ist auch dein Wunsch, Herr. Wir loben und preisen dich, Herr. Amen. Amen.